An den Mond Füllest wieder Busch und Tal Still mit Nebelglanz, Lösest endlich auch einmal Meine Seele ganz, Breitest über mein Gefild Lindernd deinen Blick Wie des Freundes Auge mild über mein Geschick. Jeden Nachklang fühlt mein Herz Froh und drüber Zeit, Wandle zwischen Freude und Schmerz In der Einsamkeit. Fließe, fließe lieber Fluß, nimmer werd ich froh, So verrauschte Scherz und Kuss, und die Treue so. Ich besaß es doch einmal, was so köstlich ist, Daß man doch zu seiner Qual nimmer es vergißt. Rausche, Fluß, das Tal entlang, Ohne Rast und Ruh, Rausche, flüstere meinem Sang Melodien zu, Wenn du in der Winternacht wütend überschwillst, Oder um die Frühlingspracht junger Knospen quillst. Selig, wer sich vor der Welt Ohne Hass verschließt, Einen Freund am Busen hält Und mit dem genießt, Was von Menschen nicht gewußt oder nicht bedacht, Durch das Labyrinth der Brust Wandelt in der Nacht. Füllest wieder Busch und Tal Still mit Nebelglanz. Das silbrige Licht des Mondes beleuchtet die Landschaft, Mag sie nun tatsächlich im Nebel liegen Oder dadurch auch nur eine ähnlich unwirkliche Stimmung Wie im Nebel entstehen. Lösest endlich auch einmal meine Seele ganz. Die Seele des Sprechers war also von etwas beklommen, Das sich in dieser Nachtstimmung nun löst. Wir erfahren noch nicht, was es war. Breitest über mein Gefild lindernd deinen Blick Wie des Freundes Auge mild über mein Geschick. Die nächtliche Landschaft wird vom Mond In ein milderes Licht getaucht, So wie die Anteilnahme eines Freundes das Geschick, Also das Schicksal des Sprechers, Im milderem Licht erscheinen lässt. Jeden Nachklang fühlt mein Herz Froh und trüber Zeit, Wandle zwischen Freude und Schmerz In der Einsamkeit. Die Einsamkeit ist der Weg, Sich von Freude und Schmerz Gleichermaßen fernzuhalten, Die einem frohe und trübe Zeiten bereitet haben. Auf was er da anspielt, Wird jetzt endlich enthüllt. Fließe, fließe, lieber Fluss, Nimmerwärtig froh. Warum nicht? So verrauschte Scherz und Kuss Und die Treue so, Nämlich wie das Wasser. Es ist also eine Liebesgeschichte vorausgegangen, In der der Sprecher enttäuscht wurde. Ich besaß es doch einmal, Was so köstlich ist, Dass man doch zu seiner Qual Nimmer es vergisst. Jetzt ist endlich die Situation klar. Wir haben es mit einem Wanderer zu tun, Der auf Wanderschaft seine Liebesenttäuschung bewältigen will, So wie in Schuberts Winterreise. Goethe hat übrigens erst in dieser späteren Fassung des Gedichtes Eine solche Geschichte daraus gemacht. Rausche, Fluss, das Tal entlang, Ohne Rast und Ruh, Rausche, flüstere meinem Sang Melodien zu. Der Mond mag einem beruhigenden Freund entsprechen, Die Identifikation des Sprechers besteht aber mit dem Fluss, Mit dem zusammen er sich ohne Rast vom Ort des Schmerzes entfernen will. Wenn du in der Winternacht wütend überschwillst Oder um die Frühlingspracht junger Knospen quillst. Das sind gewissermaßen die beiden Melodien, Die den Gesang des Sprechers begleiten sollen. Er singt mal vom Liebesglück in der Frühlingspracht Und mal von der Wut und der Verzweiflung Des unglücklich Liebenden. Selig, wer sich vor der Welt ohne Hass verschließt, Wer nicht auf Liebe hofft, Wird auch keinen Grund zum Hassen haben. Einen Freund am Busen hält? Wäre das denn ein sich vor der Welt verschließen? Vielleicht in dem Sinne, Dass ein Freund einen nicht auf diese Weise mit der Welt verbindet, Wie es eine Heirat täte. Und mit dem genießt, Was von Menschen nicht gewußt oder nicht bedacht, Durch das Labyrinth der Brust wandelt in der Nacht. Die Nacht ist eine Gegenwelt, In der dem Menschen unergründliche Geheimnisse wirken, Die sich aber genießen lassen. Auch das Unergründliche im Menschen selber, Das Labyrinth der Brust, Ist etwas, Was sich mit einem Freund genussvoll teilen lässt. Wir haben hier einen Anklang an den Freundschaftskult des Sturm und Drangs, Als man Freundschaft hoch emotional zelebrierte. Insgesamt sehen wir aber auch an diesem Gedicht, Wie willkürlich die Trennung zwischen Sturm und Drang und Romantik einerseits Und die zwischen Klassik und Romantik andererseits sein kann, Wenn Goethe hier motivisch, Vom Thema Freundschaft abgesehen, Den reinsten Eichendorf hinlegt. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.